Weißt du, ich bin enttäuscht. Ich dachte, du wärst konsequent, auch schlimmer als ich. Aber jetzt bist du hier. Brauchst du Geld oder was? Das ist kompliziert. Das ist kompliziert. Wie zu Keks. Siehst du, du kannst immer nur nehmen. Ja. Was willst du? Was hast du hier verloren? Du hast mir das Herz gebrochen. Ich habe dich immer respektiert. Ich habe dich geliebt. Wie ein Bruder. Aber du musstest ja alles kaputt machen mit deiner Arroganz. Mit deinem Egoismus. Du nimmst ja noch Selbstbewusstsein. Selbstverwirklichung. Aber nun bist du hier bei mir. Und ich soll dich jetzt aus dem Dreck ziehen. Der hat eine Engel sein. Die alles in den Arsch schieben. Nö. Haben sie voll vergessen. Was ist dein Problem? Ich wollte dich sehen. Ich dachte, du freust dich. Ich habe nie gesagt, es ist alles schlecht. Es war nicht blöde gemeint. Ich bin halt meinen eigenen Weg gegangen. Ja, dann gehen doch weiter. Alleine. Ich habe dir nichts mehr zu sagen. Du bist so stur und eitel. Total lohniert. Du musst ja alles auf dich selbst beziehen. Du siehst nur dich und alles drum. Vor allem viele her zu kommen. Hau ab, raus. Nach Tragen, du Frau, sei es mit Leid. Du bist so armselig. Rauch! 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 Rauch!